oben und unten neben dem Ofen kein Brennholz gefunden. Also ist es mal wieder soweit, es ist Stapelzeit. Aber vorher der unliebsame Part, Asche wegbringen. Komm mit. Und das darfst heute du machen. Vorsicht, das fliegt zu dir. Vorsicht, das fliegt. Komm, mach du. Ja, du, ich heute nicht. Ich habe meine Haare gestern gewaschen. Dankeschön. Danke. Und jetzt geht's zum Holzstapel. Also zuerst für oben gutes Hartholz. Mit kräftiger Unterstützung. Gut gelaunt. Апреле уже. Best gelaunt heute. Super. Jetzt kommt für unten die Weide. Okay, das ist die nicht so beliebt ist bei mir, aber wir verbrennen sie natürlich trotzdem. Weil ja einige in den Videos angemerkt hatten, dass auch Weide gutes Holz ist und natürlich verschmähen wir sie nicht ganz, auch wenn sie immer sehr schnell verbrennt. Aber wir haben nun mal eben sehr viel Weide und deswegen nutzen wir sie trotzdem. Ciao!